Schloss klemmt, also könne mer do aa net eini. Bist du okay? Wie geht's? Sieht nicht gut aus. Un mir sin ja immer noch dem Techniker uff die Fersen. Okay, do hammer en Wachposten. Un wie kriegen mer den do weg jetzt? Jetzt sin's zwoa. Haben wir irgendwelche Granaten oder so was? Ach so, wir haben eh net so viel dabei. Ja, könne mer den irgendwie weglocke? Jetzt hammer e Flaschen, im Bild is da. Laut GPS fällst du hinter Piotr zurück. Wenn du nicht näher rankommst, werden wir ihn verlieren. Da! Es kommt immer noch was raus. Ich schwöre, ich hatte sie abgestellt. Ja, ja, sicher. Sehe Bewegung. Ach du Scheiße. Das scheint eine Kommandoeinheit zu sein. Warte hier. Ja, der hat uns schon entdeckt, der Herr. Und wir müssen uns etwas ranhalten. Da! Es kommt immer noch was raus. Ich schwöre, ich hatte sie abgestellt. Ja, ja, sicher. Wirklich. Habe hier einen Eindringling. Sieht gefährlich aus. Ja, das wird aa noch nix. Ja, wie bin ich denn da an denen vorbeikomme? Jetzt, wenn wir das aktivieren, dann kommt was raus. Da! Es kommt immer noch was raus. Ich schwöre, ich hatte sie abgestellt. Ja, ja, sicher. Wirklich. Ich tu mal beobachten, was passiert jetzt, wenn die da hingingen. Vielleicht reißt es. Hab mir wohl was eingebildet. Ja, gut, war halt nix so agentmäßig, aber gut. Weg sin's. Ich kann sie nicht öffnen. Schließ sie auf, du Idiot! Ich glaube, die ist hin. Worauf warten wir? Es ist diese Bohrinsel. Alles ist... Schon gut, wir gehen außen rum. Wie geht er? Okay. Scheißdreck. Identifiziert. Scheint eine Kommandoeinheit zu sein. Die Mission ist beendet. Ach so, ja, Entschuldigung. Jetzt hätt ich gemeint, wir dürfen den... Bohrinsel. Alles ist... Schon gut, wir gehen außen rum. Jetzt hätt ich gemeint, wir können den einfach weghauen, dabei dürfen wir den noch nicht umknallen. Wie, er geht außen rum, das heißt, er muss ja da vorbei. Oder? Nein, er geht da drin nicht. Und wir schleichen noch, eh? Der Plan hat sich geändert, Fischer. Schnapp dir Piotr, den Techniker. Wir wollen den Koffer, den er bei sich trägt. Die Daten sind in seinem Koffer? Es steckt ein Laptop drin. Tue, was immer nötig ist. Ja, jetzt ist die Tür zu. Wie schaut's da aus? Schlecht, also Medikit. Also wie kommen wir jetzt denn da mit? Da drinnen ist zu. Da durch, eh? Aber da, halt, Moment, da kommen wir doch gar nicht vorbei, oder? Doch. Da schau her, schau. Da is so a Rohr ummert. Da könne mer umsteigen, dann müssen mer die Tier eigentlich umgange sei. Jetzt hoff ich doch, es sind. Tritt denn der doch? Warum hat das jetzt alles zerstört? Is das irgendwie wichtig gewesen? Aha, okay. Da hammer en Kalender. Und da is die Tier, wo mer vorhin weitergekommen sind. So, jetzt müssen mer nur noch den Techniker finden. Der Piotr, der lauft irgendwo umeinander. Oh mein Gott! Da hinten is er. Ich habe hier einen Eindringling. Sieht gefährlich aus. Ach so, jetzt werden mer wieder beschossen. Wer ist da? Ach so, jetzt hätt ich gemeint. Habe hier einen Eindringling. Zurückbleiben. Jetzt hätt ich gemeint, wir können das Fassel kaputt machen, dabei geht das nicht kaputt. Pass auf, der is da hinten gelaufen. Wir beschäftigen uns jetzt ja nicht so sehr mit den Herrschaften. Was is denn das da? Arbeiter. Wir sollten lieber an dem Techniker anbleiben, der is da oben gelaufen, glaub ich. Oder? Is der da oben? Schon, gell? Und uns hat's auch erwischt. Pass auf, Medikit. Nehmen mer gleich mit. Benutzen mer gleich. Speichern. Zwei Tieren. Ich renn mal da aus, seh. Die is zu. Was war das jetzt für e Explosion? Jetzt schießt zum Beispiel keiner mehr. Was is denn das da? Ja, wie kommen mer denn jetzt da weiter? Ach doch, jetzt auße. Hab ich gar nicht gesehen grad. Da is zu. Da is er. Und der is, glaub ich, wieder aufgelaufen. Oder oben? Na, wo is er denn jetzt? Jetzt pass auf. Da is er. Ach, oben is er. Ja, da kann ich natürlich oben lang so, oder? Ja, jetzt is er in der Sackgass, net? Unten kommt er net weiter. Ich hoff, der is friedlich. Ansonsten müssen wir ihn umlegen. Wozu nur all diese Risiken? Wer zur Hölle sind Sie? Keine Fragen, nur Antworten. Und zwar schnell. Ja, verstehe. Warum Daten von Hunters in einem umkämpften Gebiet bergen? Die Daten sind mit einem nicht übertragbaren Hardware-Codeschlüssel verschlüsselt. Was sind das für Daten? Daten über eine Arche. Ich bin nur Bote. Ich weiß nicht. Was ist das? Weiß nicht. Nikoladze will es unbedingt. Wohin solltest du den Koffer bringen? Keine Ahnung. Das sollte ich erst erfahren, wenn ich das Fluchtboot erreicht habe. Massey ist ein Sicherheitsfanatiker. Massey? Bitte, ich will nicht. Philip Massey, Nikoladzes Chefprogrammierer. Ich schwöre, mehr weiß ich nicht. Töten Sie mich ruhig. Nikoladzes Männer werden es eh tun. So, ja, nehmen wir jetzt den Koffer an uns, oder? Da die Song. Ja, weg. Eine Tasche mit Speicherstick und den Aktenkoffer. Gute Arbeit, Fisher. Jetzt verschwinde von dort. Ja, und somit haben wir die dritte Mission auch erfüllt. War ja jetzt nicht so schwer.